Ich kündige an den nächsten Matze Mensen aus dem wunderschönen Obermeidelstein. Da kannte ich mal ein schönes Mädchen. Wollte ich nochmal so erzählen. Matze, komm! Ja, wunderschönen guten Abend. Ibiza kannte mal ein schönes Mädchen aus Obermeidelstein. Fast. Vorhin ist, mir ist leider dein Name entfallen. Max ist zu mir gekommen und hat gesagt, diesem Slam fehlt Romantik und die bringe ich euch jetzt, weil normalerweise, also für die Leute, die mich jetzt nicht kennen, das nehme ich jetzt mal an, dass das die Mehrheit ist, meine Texte sind immer sehr düster, sehr dunkel, sehr melancholisch, Tim Burton-mäßig unterwegs. Ja, das ist schon gut. deshalb habe ich für heute mal was ganz anderes vorbereitet, nämlich einen romantischen Slam, einen Liebesslam. Und ich mache Musik, ich spiele in der Band und wenn meine Bandkollegen hören, ich habe ein Liebeslied geschrieben, dann rollen sie schon mit den Augen und sagen, oh Gott. Schon wieder so ein Kitsch und so. Das macht nichts, ich bring's trotzdem, ich versuch's jetzt mal. Dieser Text heißt deshalb, und ich liebe es, von mir aus der dritten Person zu reden, Matze ist verliebt. Bam! Hart wie der Winter, doch zart wie eine Schneeflocke, bricht der Wahnsinn über mich hinein. Er hat heute über die Vernunft gesiegt. Oh weia, Matze ist verliebt. Ich wollte nur ausgehen, ich dachte mir nichts dabei. Kein böses Geschehen, mal keine Polizei. Mal keine Drogen, mal keine Gewalt. Und dann sehe ich da diese liebliche Gestalt. Ihr Lächeln legt sich über meine Augen ganz leicht. Als mein Blut vom Blicke spitzen Saugen entweicht, konnte ich es im Moment noch nicht glauben, es reicht. Denn nie mehr wieder will ich andere Augen und gleich. Liege ich vielleicht bewusstlos im Traum von dir, noch baumelst du lustlos am Baum von mir. Ich soll wahrscheinlich nicht nochmal hinsehen, zu gering ist die Chance, du könntest mich verstehen. Denn endlich mal wieder bin ich kurz davor durchzudrehen, die Augenlider fangen im Chor an zu flehen. Endlich mal wieder fällt es mir ausnahmsweise schwer, endlich mal wieder bin ich im schwarzen Meer. Sie ist so vollkommen und entzückt, ich bin verkommen und verrückt. Sie wird erklommen und beglückt, ich bin benommen und bedrückt, wenn sie geht. Es wird wie immer sein, der perfekte Schein. Erst verlieb ich mich, dann begehr ich dich, dann begatt ich dich, dann hältst du mich nicht mehr aus. Doch ich verliere mich im Sein, ich bin eh schon in Trance, also bitte mich rein, gib mir nur eine Chance. Muss mir Rat holen, ich weiß, keiner mag Besserwisser, aber sie hat mein Herz gestohlen und ha, ich bin ein Schisser. Und wenn ein Kumpel diesen Slam überfliegt, sagt er, oh nein, Matze ist verliebt. Ja, die Lage ist schon ganz schön fatal, doch mir ist gerade alles egal. Denn meine Brille färbt sich mehr und mehr rot, würde gerne im Erdboden versinken, ich wäre lieber tot. Nein, nein, Süße, ich bin nicht suizidal, ich hab nur keine Angst davor. Und nur einmal will ich den heiligen Gral sehen und verstehen, was deine Gedanken sich drehen. Also richte ich den Hut, ich zieh nach mein Kajal und mir pocht das Blut und der Weg ist so schmal. Und das Licht blendet und Nebel umschlingt dich. Der Song wird beendet und alles ruhig um mich. Der Schall so laut und der Rauch so klar. Wie ein Reh im Scheinwerferlicht stehst du da. Eine Foxy Lady, ein Diamant auf einer Landmine. Zu Hause wartet die Insomnie. Es sei denn, du brichst die Melancholie. Es sei denn, du verstehst die Anarchie und ignorierst die Fantasie. Nutze deine Illusionen, sie sind voll von mir. Ich putze meine Emotionen mit Bildern von dir, ein Stechen im Herz und Gift im Darm, kein Verbrechen aus Schmerz, nur gesunder Scham. Und während er sich in die Höhle des Löwen begibt, weiß er bei jedem Schritt, Matze ist verliebt. Ich vertraue deinen Wolfsaugen, falls es zerbricht, weil deine Worte aufsaugen wie Staub aus Licht. Vertrau meinem Lächeln, meine Worte sind lächerlich, doch mein Lächeln für viele tödlich. Langsam legt sich der Schleier wie ein Ungeheuer, von kahler Vernunft zu loderndem Feuer. Ich genieße deine Bewegung, die Gestikulation, ich genieße die Erregung in deiner Stimme Ton. Und wer bestimmt schon die Zeit vom Gehen? Hey,
Du bringst die Zeit grad zum Stehen, wie Mondlicht die Lampe auf dich scheint, wie du schimmerst mit elegantem Teint, mit so zarten Berührungen, bejahrten Fügungen, so hypnotisierende Bewegungen und märtyrende Regungen. Und Wärme legt sich über mein Haupt, das mir die Sinne geraubt, betäubt, beäugt, erzeugt, ein Feuer aus Emotionen, tief verbeugt vor den zitternden Drohnen, die sich meine Worte nennen und ausschwärmen, um ihre Mission zu erfüllen. Soll ich betören, belustigen, begehren, in deinem Kopf haften bleiben, nicht das Gespräch noch erschweren? Doch stoß ich auf Granit und Dynamit, macht sich breit, denn nun ist es entzündet, verschwindet hinter meinem rettenden Lächeln. Mein Herz beginnt zu schwächeln, mein Herz zu hecheln, bekommt keinen Ton mehr raus und du lachst doch mich nicht aus. Mein Gott, dieses Lachen. Ich kann's euch nicht nachmachen. Kann versuchen, sie für euch zu beschreiben, sie würde auch euch im Kopf haften bleiben. Ihre Augen fressen mich auf. Entgegen vieler mancher schöner Frauen ist sie sogar humorvoll. Ein Becken wie Margot Robbie aus Suicide Squad, Beine ohne Ende und lange Haare, schlau, inhaltvoll, charismatisch, ein bisschen apathisch, dazu zart und melancholisch, jedes selbe ihres Namens so lieblich. Da verrate ich euch ihn natürlich nicht. Man musste neue Worte erfinden, um ihren Feminismus zu beschreiben. Sie hängt an meinem Mund, ich an ihren Ohren. Seit Sekunde 1 schon verloren. Wir redeten viel und lang, das war mein Ziel. Und dann wollte jemand wissen, an wen sich bitte Matze hergibt. Ich hab nur gelacht und gesagt, Matze ist verliebt. Ist es vielleicht die da am Eingang steht, oder die da, die dir den Kopf verdreht? Ist es jemand, der mir beim Slam heute sieht? Ist es auf jeden Fall die Frau, in die sich Matze verliebt? Aber ich muss es loswerden, jetzt und hier, verändere dich nie, ich lieb alles an dir. Deine Augen, deine Haare, deine Beine, dein Lächeln, dein Mund, deine Jacke, dein Rock, deine Art, wie du gehst, wie du redest, wie du stehst, mein Herz wie dein Stromschock, wie du singst, wie du reimst, wie du klingst, wie du weinst, wie ich den Verstand verliere, wie du riechst, wie du schreist, wie du hegst, was du weißt, oh bitte erlöse mich von dir. Mir ist es egal, heute. Was sie für, wie es mit den Punkten aussieht, wer eine Chance obliegt, ob ich am Ende sieg oder traurig wohl lieg. Denn auch wenn ihr mich nicht kennt und ich schreib's euch ein Slam oder Lied, dann seid euch gewiss, Matze ist verliebt. Denn allein dieses Bild von dir gerade in meinem Kopf reicht mir aus. Und soll es welchen geben, ist es dein Applaus. Denn erst durch dieses Bild klettern diese Zahlen hinauf und war alles nur ein Traum. Weck mich nie wieder auf. Dankeschön.